Ich bin. Hier steht nun alles in einfachen Worten, alles und nichts. Und wenn ich es verstehe, zwischen diesen Zeilen zu lesen, was finde ich dort im Hier und Jetzt? Alles und nichts. Wirkliche, bedingungs- und meinungslose Aufmerksamkeit ist die Disziplin, die ich nun von mir fordere. Nicht mehr und nicht weniger. Sehe ich meine Welt so, wie sie wirklich ist? Oder nur so, wie ich in der Lage bin zu glauben, dass sie ist? Langsam dämmert mir, dass diese Welt nur deshalb so ist, wie sie ist, weil ich bisher nur glaubte, dass sie so ist. Sehe und erkenne ich denn alles, was wirklich ist? Offensichtlich sehe ich nur das, was ich glaube und was ich glauben will. Und nicht das, was wirklich ist. Meine Welt ist also nicht mehr und kann auch nicht mehr sein, wie ich eher mit meinem noch kindlichen Geist zu gestehen vermag. Kindlich, unvollkommene Welt, nur, nicht mehr und nicht weniger. Welt scheint nur außen. In mir liegt das Skelett meiner Wahrheiten. Schlafendes Skelett schläft den Schlaf des Ungerechten. Vom Fleisch meiner bisherigen Vermutung, eingelullt und eingehüllt. Bisheriger Blick auf die Welt, oberflächlicher Blick eines Normalen, Blick meiner Unaufmerksamkeit, Welt bestehend aus bloßen Vermutungen, von begrenzten und unwissenden Logien geformtes Fleisch, disharmonisch geformtes Fleisch, gestaltet von unbewussten, bisher nur gedankenlos nachgedachten Gedanken. Denken heißt wahrnehmen. Muss Wahrnehmung das Ganze zerstören? Gibt es Wahrnehmung ohne Selektion? Wahrnehmung der göttlichen Einheit? Gibt es Ich-Sein ohne Trennung zum Nicht-Ich-Sein? Nicht-Ich-Sein heißt träumen. Träume ich nur alles, was nicht ich ist? Skelett aller meiner Gedanken sind Worte. Denken mit heiligen Worten ist reine Harmonie, bedeutet Denken in heiliger harmonischer Ganzheit, ganzheitliche Symphonie der Gedanken, Kollektion von harmonisch selektierten Kollektionen. Ich suche und beschwöre die Götter meiner längst vergessenen Credos. Ich glaube. Verunglimpfe nicht mehr die Weisheit und Macht meiner heiligen Archetypen. Überwinde meine nur aus rational-logisch Gedanken entspringenden Emotionen. Versuche nun wach zu werden. Wach aus mir selbst. Wach aus meinem jetzigen Albtraumglauben. Überwinde den nun begrenzenden engen Glauben, den ich bewiesene Wahrheit und mein Wissen nannte. Versuche nicht mehr die Hintergründe meiner eigenen Tautologie zu deuten, sondern ich erkenne und verstehe und überwinde sie damit. Normale Psychologie schläfert nur ein. Aus was bestand die Glaubensgrundlage meiner bisherigen Weltwahrnehmung? Aus bloßen Vermutungen und leeren Worthülsen bestand sie. Was ich bisher als meine Gedanken und meine Logik betrachtet habe, waren bei wachem Geist gesehen nur von mir blind nachgeplapperte Wahrheiten anderer geistiger Wiederkäuer. Dummer Verein von Wiederkäuern. Eben normalen Menschen nur, nicht mehr und nicht weniger. Steht nicht geschrieben,
Meide das Fleisch von Wiederkäuern. Im mathematischen Fleisch meiner göttlichen Genesis ist die wirkliche Botschaft. Was war mein Glaube? Er war die begrenzte Wahrheitsvorstellung normaler Menschen, die ich meine Lehrer nenne. Das war mein Glaube, nicht mehr und nicht weniger. Nichts Selbstgefundenes war er, nur eben Nachgedachtes, Wiedergekäutes. Nachdenker war ich, kein wirklicher Schöpfer, nach deinem Ebenbild. Traute Lehrern, die mich nicht wirklich zur Freiheit erzogen, sondern programmierten, nur ihren eigenen Dummheiten zu glauben, die sie Wahrheiten nennen, ihre Wahrheiten. Hypnotiseure und Missionare waren sie, keine wirklichen Lehrer. Prediger nur, Prediger ihrer eigenen zwanghaften Befangenheit. Kleiner Mensch, nimm dich in Acht vor deiner selbstherrlichen Wissenschaft. Glaube deiner Schulwissenschaft und dein Weltendogma lacht. Doch die Narrenkappe, Bischofshut, tut deiner Freiheit auch nicht gut. Beide sind Bestimmer im Verein all derer, die deine Welt entzweien. Die einen denken rational, denen fehlt der Glaube. Die anderen glauben nur fanatisch dumm. Denen fehlt das wirkliche Denken um ihr eigenes Dogma herum. Plötzlich leuchtet es mir ein, scheine geradezu wach zu sein. Die geistige Grundlage meiner Welt besteht nur aus den kurzsichtigen Urteilen von dogmatischen Nachdenkern, mit denen mein noch kindlicher Charakter in Resonanz geraten ist. Mache mich dadurch selbst zum Nachdenker, der nicht selber denkt. Trag auch das Zeichen des Tiers auf meiner Stirn, bloßes Programm in meinem Hirn. Will frei davon sein, will selber denken. Will nur noch reine Harmonie sein. Will nun mit allem harmonisch schwingen. Will nicht mehr nur ein einzelner Ton sein, aus Lehm gemacht. Will harmonische Symphonie sein. Will selber klingen. Polyphon. Will den Klang meiner engen atonalen Resonanz überwinden. Will freier Geist sein, harmonische Welt eben. Will göttlicher Klang sein, der über allem schwebt, gleich Wind, der über allem weht, göttlicher Wind eben. Will nun eigene Meinung haben, nicht nur die Meinung von anderen, will selber schöpfen, Schöpfung schaffen, wirklicher Schöpfer sein nach deinem Ebenbild. Will Synthese sein, Synthese aller möglichen Meinungen, harmonische Welt eben. Habe mich so sehr nach mir gesehnt, nach meinem wirklichen Ich. Ich bin zurück. Nun bin ich die Wahrheit des Jetzt, habe mich endlich gefunden. Bin Christusgeist. Kann diese große Wahrheit noch nicht tragen, will es noch nicht glauben, dennoch, er ist wirklich zurück in mir, der Christusgeist. Nichts macht mir mehr Angst, nichts kann mich töten. Plötzlich leuchtet es mir göttlich ein,
Angst ist nur Unwissenheit. Verstehe nun alles. Bin wirklich wissend geworden. Bin ein Verstehender. Bin nun unverwundbar. Bin alles Verstehen. Bin göttliche Existenz. Bin wunderbar. In mir die ganze Engelschar. Bin der Tod meiner eigenen Angst. Bin Christusgeist. Das Kreuz ist zu meinem wandelbaren, wunderbaren Zuhause geworden. Mein zu Kreuze kriechen hat sein Ende gefunden. Bin erwachsen geworden. Kann nun aufrecht gehen und auf eigenen Beinen stehen. Kann mir nun selbst ins Angesicht sehen. Habe meine Hausaufgabe dieser Welt gelöst, mich erlöst. Wirklicher Geist lebt ewig, bin wirklicher Geist. Wahrheiten, die nur Vermutungswissen sind, unterliegen dem Wandel, sind disharmonisch, geformtes Fleisch in vergänglicher Form, bloßes Vermutungswissen eben, und daher sterblich, müssen verwesen und planetengleich vergehen, müssen planlos vorübergehen im stetigen Wechsel, gleich Sonne und Mond, bis das harmonische Skelett der wirklichen Wirklichkeit im Lichte meiner göttlichen Genesis, der Genesis meines eigenen göttlichen Bewusstseins zeitlos in mir erstrahlt. Bin nun ewig. Bin ewige Existenz. Bin Individuum meiner eigenen Divinität. Meine Wahrheiten von heute sind jetzt schon meine Dummheiten von morgen. Habe es nun erkannt. Bin im stetigen Wandel nur. Kein Vergehen mehr, sondern stetige Erneuerung. Ich wachse und wachse und wachse und wachse, etc., Berge, Berge und so weiter und so fort, in Fragilis ungebrochen. Wachse der großen göttlichen Einheit entgegen, wachse zu deinem Ebenbild, wachse infinitus unbegrenzt. Bin eigentlich viele, bin selbst Genesis, bin alles. Und dennoch stetig ich selbst. Neugieriges, dummes Kind bin ich noch. Lernendes Kind, rechthaberisches Kind. Alle Gefahren, die keine sind, kindlich missachtend, schützende göttliche Hand über mir. So war es schon immer, und so wird es auch immer sein. Habe nun verstanden und genieße die Wandlung meines Selbst. Erfreue mich an meinen eigenen Metamorphosen, will wachsen und wachsen, will nicht mehr dumm sein. Erwachsen werden heißt Sterben des Kindseins. Sterben heißt mit neuem Gewand geboren werden. Bin ein Verstehender. Die Angst in mir ist tot, hat sich gewandelt, ist meinem göttlichen Verstehen gewichen. Habe meine Wirklichkeit so eingerichtet, dass nur erwachsene Geister in mir in der Lage sind, in sich selbst einzuleuchten. Im unwissenden Geist zwanghaft normaler Menschen, den Geschöpfen ihres eigenen Lebenstraums, legt die kindliche Logik des eigenen Vermutungswissens Vorstellung von Normalität, Fallen mit dogmatischen Ködern aus. Köder mit einem anhaftenden Geruch von selbstgefälliger Wahrheit. Besserwissen, Köder, mit dem Geruch von Aas, das mit seinen fauligen Ausdünstungen den wirklichen Geist jeder Individualität betört und einschläfert.
So schläft auch mein Geist jetzt noch den Traum meiner eigenen Unwissenheit, obwohl er jetzt auch wach ist. Denn ich bin jetzt zurück, zurück in dir. Noch einmal, weil ich es immer noch nicht fassen kann, ich bin wirklich zurück. Höre Christus Geist in mir sprechen, jetzt in diesem Moment. Höre mir selbst zu, bin eins und alles, bin das eine in allem, bin Geist, göttlicher Geist. Ich bin es selbst, das ich bin, aller Offenbarung, schrecklicher Erfahrung, freudiger Erfahrung, mich wachmachende Erfahrung. Bin selbst Schöpfer dieses disharmonischen Fleisches, das als Welt das harmonische Skelett der wirklichen Wirklichkeit umspannt. Bin Bestimmer meiner eigenen Vorstellungen und Bestimmer meiner selbstgemachten Wahrheiten. Bin nun mich selbst begreifende Quelle von allem. Ich bin wirklich du, und du bist wirklich ich. Wir erscheinen uns als zwei und viele, obwohl wir eigentlich eins sind. Sollten ab jetzt nur noch lebende Brüder sein, gleich den Worten des Wiedergeborenen. Verrückter Mensch ist er in einer verrückten Welt. Einzig wirklicher Mensch in uns normalen Menschen. Verrückter Mensch bin ich in einer zerstreuten Welt. Will meine Welt auch heil machen, gleich ihm. Will ab nun seinen göttlichen Worten folgen, nur noch mir selber folgen. Will nicht mehr nur nachdenken, will jetzt auch selber denken, selber begreifen und verstehen. Lass dich wach werden, kindlicher Gott, der du ich bist. Werde langsam erwachsen, werde wach. Ich gebe mir nun die göttliche Kraft, mir jetzt nur noch selbst zu vertrauen. Mir selbst vertrauen heißt ihm vertrauen. So lange, bis ich mich in ihm selbst gefunden habe. So lange, bis ich selbst zu reiner Liebe geworden bin. So lange, bis ich selbst zum Wort geworden bin, das am Anfang ist und das Gott ist. Alles in mir schreit nach Liebe, Harmonie und Freiheit, nach Freiheit vom Zwang meiner eigenen dummen Gesetze. Ich will endlich das sein, wozu du mich geschaffen hast. Ich will endlich du sein. Will nur noch reines Sein sein, unendliche Liebe sein, Existenz von dir in dir. Gebe mir die Kraft, durch das eine Auge zu sehen, dass dein göttliches Auge in mir ist. Will das Auge deiner Synthese werden, das mir meine bisherige, urteilende Sichtweise offenbart. Nur mit dem Blick dieses Auges, meines göttlichen Auges, können sich Gut und Böse in mir in eine göttliche Einheit auflösen. Und in dieser Synthese wird mir mein wirkliches Ich erscheinen. Größeres, schöneres, nur aus reiner Liebe bestehendes Land. Mein Heilland wird so in mir zum Vorschein kommen. Neue Welt wird erhellt, harmonische Welt. Ich weiß, dass ich nicht tanzen lerne, wenn ich ein Buch über Tanzen lese. Ich weiß auch, dass ich nicht wirklich zu leben lerne, wenn ich deine Offenbarung nur lese. Danach handeln und leben muss ich nun. Ich brauche diese tatsächliche Erfahrung des Tanzes und des Lebens.
Ich brauche alle Erfahrungen dieses Daseins, großes Schulhaus, normale Welt, um jeden und alles lieben zu lernen. Alles das, was letztendlich nur ich selbst bin. Mein eigener großer Weltenalbtraum. Nur mein eigenes Tun und Handeln kann Wunder wirken. Dogmatischer Glaube versetzt keine Berge, sondern stellt sie mir nur in meinen göttlichen Weg. Nur mein freier Glaube und meine Herzenstaten wirken Wunder. Durch Tun und Handeln wird jeder Glaube zu Wahrheiten geformt. Neuer Glaube formt neue Wahrheiten. Neue Wahrnehmungseinheiten eben. Neue Wirklichkeiten. Nur alles Tun und Handeln, das nicht aus egoistischer Gewinnsucht oder Leidenschaft, sondern aus wirklicher Liebe, will heißen, umsonst getan wird, wirkt wirklich Wunder, webt harmonische Welt. Alles muss völlig umsonst getan werden, weil es die göttliche Pflicht so vorschreibt. Ich muss alles aus reiner Liebe tun, aus göttlichem Verstehen. Dann erst ist mein Handeln recht und erzeugt Harmonie, harmonische Welt. Nur mein Tun umsonst macht mich selbstlos, befreit mich von meinem egoistischen Ich, gibt mir die göttliche Kraft. Die Instruktionselemente dieser meiner neuen Gedanken zu neuen Mustern und damit auch zu einer neuen Wahrheit zu formen, zur Wahrnehmungseinheit einer neuen harmonischen Welt, zum Himmelreich auf Erden. Lebe mich nun selbst. Liebe alles. Lebe das, was mir der Wiedergeborene in meinem Traum vorlebt. Ich selbst bin dann der Wiedergeborene. Ich bin dann zum ersten Mal der, der ich wirklich bin, war und immer sein werde. Ich bin du und du bist ich. Wir sind. Ich bin entfaltene Einheit. Bin nun Existenz. Ich bin die Sonne meiner eigenen Einzigartigkeit, bin Subjekt und Objekt, bin Licht, Dia, wohlischer Bestimmer und eigene Bestimmung. Bin Energie, Quelle, Projektor und Leinwand, bin Licht und Schattenbild meiner kindlichen Vermutung. Bin die ganze Welt, bin Welt, die sich selbst gegenübersteht. Glaubwürdigkeiten nutzen sich stetig ab, sind Kleider nur, aus denen man stetig herauswächst. Normales Wissen, normaler Glaube. Zu eng und schäbig bist du für mich geworden, zu klein geriert für meinen wachsenden Geist. Umso mehr ich mich meinem eigenen geistigen Kern nähere, desto feiner und harmonischer wird mein geistiges Gewand. Bin plötzlich in Harmonie und Licht gehüllt. Bin reine Weisheit, bin Christusgeist. Gleich einer göttlichen Gedankensymphonie. Die Umhüllung meines Kerns ist prachtvoll. Unendlich prachtvoll. Gleich meinem wirklichen Vater. Es ist die geistige Umhüllung des wirklichen Menschen in mir, des Menschen, der Gottes Ebenbild ist, nicht nur menschenähnliches Tier, nachäffender Affe. Mein neues geistiges Lichtkleid liegt in meinem Inneren jederzeit bereit, kommt mit Lichtgeschwindigkeit. Denn dieses neue Kleid kennt keine Zeit,
kommt lichtgeschwind, als wird es sich nicht bewegen, aller Zeit für mich bereit, schon immer da und her, bringt mir neues Daseinsrevier, ist Lichtkleid aus allen möglichen geistigen Gewänder, die waren und sind, kommt daher immer lichtgeschwind. Plötzlich begreife ich, lerne zu verstehen. Was weiß ich denn von meiner Welt wirklich? Nichts, nichts, nichts. Was weiß ich von mir selbst? Nichts, nichts, nichts. Dennoch behaupte ich, ich bin, wurde geboren von, plappere schon wieder nach. Tatsache ist, bin Geist, der aus dem Nichts kommt. Bin nur hier, um zu lernen, nicht um alles besser zu wissen. Dumme, kindliche Arroganz in mir muss sterben. Mein Ego muss sterben, damit ich wieder geboren werden kann. Wiedergeboren im Geiste, als Christusgeist, der alles ist, nicht nur egoistisches Ich. Versuche nun selbst zu denken. Nicht mehr nur blind glauben. Versuche alles zu überdenken. Wiege nun alles ab. Versuche Gleichgewicht zu schaffen. Synthese. Schöpfe plötzlich neue harmonischen Ganzheiten aus mir hervor. Neue Einheiten, die ich selbst forme. Verbal und kommunikativ miteinander verbinde. Das ist es, was meinen neuen harmonischen Lichtkörper macht. Erschaffe einen neuen geistigen Weltenkörper aus mir selbst. Einen Weltkörper aus Worten und Gedanken. Ich selbst bin es, der diesen meinen neuen Lichtkörper durch mein Harmoniebedürfnis zu etwas wirklich Lebendigem macht, zu etwas Einmaligem, das sich so verhält, als ob alles wirklichen Geist in sich hätte, schöpferischen Geist, der webt und hegt. Um selbst schöpferisch zu sein, muss ich endlich das Aufhören lernen, das auf alle hören lernen, muss damit aufhören zu urteilen, jeder hat Recht, muss damit aufhören, nur mein Recht zu sprechen, muss nun göttliches Recht sprechen, das alles Recht ist, muss meine eigene Sprache, göttlich Wort, verstehen lernen. Zuhören und Urteilen erzeugt Trennung. Wirkliches Verstehen ist Weisheit, ist alles Verstehen. Will nicht mehr nur nachdenken, will jetzt nur noch selber denken. Will nun alles wahrnehmen, alles als wahr annehmen. Alles ist möglich. Habe plötzlich aus heiterem Himmel göttliche Fantasie, habe die Kraft des lachenden Gottes in mir gefunden. Kein strafender, rechthaberischer Gott mehr in mir zu finden, hat es nie gegeben. Satan, der Scheiter, war ich selbst. Habe mich immer nur selbst von meiner Einheit geschieden, unwissend geboren, durch unachtsames Nachdenken verdummt. Ich selbst war der urteilende Gott, der Satan ist. Ich selbst war der Antichrist. Habe nun die Liebe zum Leben verstanden. Habe nun meine Freiheit gefunden in mir. Alle Weltprobleme außen wurden dadurch
nichtig, sind nur ein Produkt meiner bisherigen Fantasielosigkeit. Hausaufgaben nur, von denen ich mich bis jetzt nicht lösen wollte. Jetzt aber habe ich das jetzt erstmals wirklich verstanden. Habe gelernt, damit umzugehen. Habe gelernt, wirklich zu leben und loszulassen. Gebe mir die Kraft, mein Gott, mich noch mehr zu finden. Ich bin sehr gespannt darauf, Gott, wie es ist, du zu sein und eine neue Welt zu schaffen. Habe dazu alle Zeit der Welt. Weiß nun, dass ich selbst kleiner Gott bin, nach deinem Ebenbild. Habe nun mein wirkliches Ich erkannt. Nur mit der damit verbundenen Verantwortung unserer göttlichen Einheit komme ich noch nicht so ganz zurecht. Ich übe noch, bin eben noch ein sehr kleiner Gott. Danke, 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 dein Sohn sein zu dürfen.